Ja, ich habe jetzt gut was weggehäckselt, habe hier mehrere Säcke da voll gemacht und die runtergebracht in den Schuppen. Hier die Weide, die habe ich fast weggemacht. Ich schätze mal, nächstes Mal ist das dann alles weg. Ja, und hier der Haufen, der ist auch ein bisschen kleiner geworden.